Herzlich willkommen zu einer neuen Folge unserer TradingView-Reihe, die ich euch hier gern noch einmal verlinke. Heute geht es um die Trendlinien. Hallo, mein Name ist Nicola von Börse und Co. einfach erklärt und nun wünsche ich euch ganz viel Spaß mit Andreas. Trendlinien. Wie zeichnen wir sie in TradingView? Was können wir an Informationen rausziehen? Das ist das Thema unserer heutigen Folge. Mein Name ist Andreas. Willkommen bei Börse und Co. und unserem TradingView Tutorial. Die Trendlinien finden wir hier oben links. Ja, wenn wir auf diesen kleinen Pfeil, da kriegen wir auch angezeigt Trendlinien-Tools. Ich werde jetzt nicht hier alle einzeln durchmachen, aber wie schon in mancher anderen Folge angekündigt oder mitgeteilt, können wir hier natürlich die Linientools, die Zeichentools, die wir öfters verwenden, können wir einfach in Favoriten, sodass sie dann eben da unten in unserer Toolbar mit integriert werden für die Schnellauswahl. Ansonsten gehen wir hier oben, wie erwähnt, rein und wir picken uns jetzt einfach mal diese Trendlinie und sagen, wir wollen eine von, machen wir von hier unten bis zu diesem Punkt. Ja, ihr seht, ich habe den Magnetmodus wieder aktiviert, so dass das Andocken an die Kerzen leichter fällt. Wir können dieses Menü ebenfalls wieder an diesen kleinen Punkten schnappen. Wir können uns das irgendwo rüberziehen im Chart. Wir haben die Möglichkeit, dies als Vorlagen zu speichern. Wir können natürlich die Farbe abändern, den Text, die Farben abändern, sofern wir einen dazuschreiben wollen, die Linienstärke. Dann soll es eine durchgezogene, gestrichelte oder gepunktete Linie sein. Und jetzt haben wir hier noch verschiedene Einstellungen. Da gehen wir doch mal rein. So, wir können also die Linie, die ursprünglich so aussieht, das waren die 2 Punkte, wo wir angedockt haben. Die können wir nach links verlängern und nach rechts. Wir können uns den Mittelpunkt anzeigen lassen, falls wir das möchten. Und die Preislabels, ja, da kriegen wir also die 2 Punkte angezeigt, über die die Linie angedockt wurde. Dann können wir uns zusätzliche Infos anzeigen lassen, und zwar die Preisspanne. Ja, das heißt also bei diesem Punkt von hier nach hier haben wir eine Entfernung von 17,07 $. Ja, US-Dollar ist die Währung. Dann haben wir die prozentuale Veränderung. Das heißt, von hier unten bis hier nach oben haben wir 11,55%. Man kann sich es auch in Pips anzeigen lassen. Pips, eigentlich die kleinste Einheit, die wird eigentlich verwendet im Forex-Trading. Ja, da ist es eigentlich die 4. Stelle nach dem Komma, weil das die kleinste Trading-Einheit bei den Devisen, bei den Währungen ist. Man benennt es hier ebenfalls als Pips, aber warum steht jetzt hier 1707? Ganz einfach. Der kleinste Änderungssprung ist 1 Cent. Ja, also dann ist es nichts anderes wie 1707 Cent war quasi der Sprung von hier nach hier. Die Spanne der Balken 53 Tage, da wir im Daily Chart sind, entspricht jede Kerze einem Tag. Dann haben wir das ebenfalls nochmal angezeigt. Ja, 73 Tage. Ja, warum unterscheidet sich denn das jetzt? Naja, 53 Balken. Jeder Handelstag ist ein Balken, ja, aber dazwischen sind ja Samstag, Sonntag, vielleicht auch Börsenfeiertage, wo das Asset nicht gehandelt wurde. Dementsprechend in Kalendertagen wären es dann 73. Wir haben die Distanz in Pixel, finde ich jetzt eher nicht so interessant oder wichtig, aber wie gesagt, Persönlichkeit, ne? Jeder hat da andere Ansätze. Der Winkel, den beziehe ich durchaus schon ab und zu mal mit ein, allerdings beim gleichen Asset dann. Und dass die Statistik immer angezeigt wird. Ja, und dann sehen wir, jetzt haben wir hier nicht nur eine einfache Trennlinie, sondern wir sehen natürlich auch das Momentum, ja, von hier nach hier, wo eben der Preis dann wieder an diese Trendlinie angedockt ist. Und jetzt kann es ja sein, dass der ein oder andere sagt, okay, ich will dieses Asset halten, bis eben diese Trendlinie unterschritten wird. Und so haben wir uns das eingezeichnet. Wir können abändern, wo wir die Stats angezeigt bekommen. Also das hier sind die Stats. Ja, ob wir die links wollen oder rechts.
Das kann man nach eigenem Gutdünken wählen. Text, ja, da können wir jetzt hingehen. Wir können uns irgendeinen Vermerk oder was reinmachen, warum wir das, ja, Trennlinie. Ich kann das abändern in der Größenordnung, in der Schriftart, Kursivschrift, ja, wo es ausgerichtet sein soll, ob oben, Mitte oder unten. Man kann sich das Ganze als Vorlage abspeichern. Hier ist es nochmal Zusammenfassung, wo die Koordinaten dieser 2 Punkte sind. Das heißt, ich habe also auch die Möglichkeit, hier fixe Koordinaten einzugeben, dass es mir eine Trennlinie einzeichnet. Und somit haben wir alle Arten dieser Trendlinie durchgegangen. Wir können sie natürlich verknüpfen mit einem Alarm. Ja, wir könnten jetzt wirklich einen Alarm schalten, wo wir sagen, okay, in dem Moment, wo der Kurs ja, diese Trendlinie nach unten kreuzt, bitte gib mir da einen Alarm aus. Und wir können hingehen und können es uns einfach auch wieder entfernen. All diese Trendlinien, die ihr hier seht, ja, wir haben hier dann verschiedene Arten, die horizontale, die vertikale, ja, Unterstützungs- und Widerstandslinie ist eigentlich auch wieder eine ganz normale horizontale, nur mit dem Unterschied, wenn ich draufklicke, ja, dann seht ihr, die beginnt zu einem festen Punkt und läuft dann einfach nach rechts weiter. Das Grundschema ist bei allen diesen Linientools ähnlich. Auf die Kanäle und die Pitchforks werde ich später nochmal separat drauf eingehen, aber die Grundfunktionen und Möglichkeiten sind die gleichen. Ich hoffe, sie sind für euch eine Unterstützung. Sie helfen euch als zusätzliches Tool. Falls ja, oder generell, wenn ihr unseren Kanal gut findet, seid bitte so nett, Daumen hoch, Kanal abonnieren, gerne auch einen Kommentar dalassen und ihr wisst wie immer, alles, was wir sagen, was wir kundtun, sind unsere eigenen subjektiven Einschätzungen und dienen nicht zu irgendeiner Anlageberatung oder zu einer Kaufempfehlung. In diesem Sinne, danke, dass ihr dabei wart. Ich freue mich aufs nächste Mal und hoffe, dass ihr ebenfalls wieder mit dabei seid. Dankeschön und ciao.